Nanni, servus. Servus. Geit's was zum Verzahlen? Ich gheerscht, du bist heuer emol Skifahren z' Kitzbichel oben gewesen. Ja, stimmt. Und wo bist du noch gefahren? Du, da bin ich gar net straff gefahren. Wie ich na zu der Hausbergkanten komm, na bin ich gar emol stutzig geworden. Da is einer um und um gesaust und hat geflucht. Ich bin na natürlich stehen geblieben und hab gefragt, ob er was sucht. Ja, hat er gesagt, aber er hat nix gefunden, wann er schon alles zugesucht hat, von oben bis unten und von hinten bis vorn. Weil anscheinend hat einer da beim Rennen einen Haufen Zeit verloren. Oh weh, und die hätt er gesucht? Ich denk mir, ja, der Depp. Also, ich muss weiter. Pfiat di, Nanni. Pfiat di, Klausi.